denkst, Tobing son eher noch druff. Denkst du in, na, wie heißt der denn, ich weiß nicht. Ja. Wie fällt's nicht ein? In, nein, in Loastersee. Genau, in Loastersee, ja. Na, hab ich zu ihm gesagt: „Na, wie schaust denn du aus? Hast das Hirn ganz eingebunden?“ Ja, hat er gesagt, das war a so. Da hab ich mei fesche Nachbarin, is gekommen zum Tratschen, nicht? Bei der Gelegenheit hab ich s' gefragt, ob's mit mir ins Bett geht. Na, hat gesagt, das kannst du aus dem Kopf schlagen. Na, was hab ich getan? Bin ich runtergegangen in die Garage, hab meinen Hammer geholt, nicht? Und hab das probiert. Na, dann sind wir schon mit der Rettung, mit der Tüte da rein ins Spital. Na, sag ich zu ihm: „Na, hörst du, hast das linke Auge auch ganz blau, da hast du sauber nicht duscht.“ „Nein“, sagt er, „das ist vom Spital.“ Sag ich: „Geh, vom Spital?“ Sagt er: „Ja, weil die Krankenschwester, die was mich da verarzt hat, nicht, und eingebunden hat, hab ich die auch gleich gefragt, ob's mit mir ins Bett geht. Nicht, die hat mir so eine Gstreckte gegeben, weißt du, aufs linke Auge. Jetzt schau ich halt so aus.“ Das linke Auge? Hörst, ich hab ihn gesehen, da hat er das rechte auch ganz blau gehabt. Ja, das ist von mir. Weil, wenn einer so deppert ist, dann gehört er mir nicht. Weil hätt er gleich mich gefragt, in ein Bett gehen, dann hätt er sich das alles erspart.